Zu oft schweifen meine Gedanken in die Vergangenheit. Zu oft wünsche ich mir eine Zeitmaschine, um Dinge zu ändern, die ich gesagt oder getan habe. Oder die ich hätte besser machen können. Dabei übersehe ich meine Gegenwart in der Gegenwart Gottes, die mir eine Zukunft verheißt und mich ermutigt, zu leben und zu lieben. Es kann mir nichts passieren. Ich bin in ihm und er ist in mir. Ich atme seine Gegenwart und lebe in die Zukunft hinein, die Gott für mich bereithält. Eine Zukunft voll Freude und Herrlichkeit. Sein Licht leuchtet in mir. Seine Freude treibt mich an. Seine Lebendigkeit beflügelt mich. Mein Leben ist gottvoll. Jetzt und in Ewigkeit. Amen.